Hey liebe Leute, Mr. J am Mic, heute ganz speziell. Howie, danke vielmals, dass wir das Video bei dir können aufladen, oder besser gesagt, dass du uns das Video aufladen. Natürlich sind wir saumässig froh, haben wir mal wieder ein bisschen etwas Neues. Natürlich in der Hoffnung, dass es euch gefällt und dass ihr vielleicht auch mal auf unseren Kanal kommt. Ja, ich würde mal sagen, ich tue uns mal vorstellen. Und zwar heißen wir zwei Just Two, das ist der Rufus und ich. Wir sind seit 9 Jahren beste Kollegen. Wenn ich etwas falsch sage, Rufus, kannst du mir das nächste Mal eins auf den Grind hauen. Und ja, wir kennen uns eigentlich saumässig gut, wirklich eine sehr gute Freundschaft, macht Spaß. Und wir haben uns mal entschieden gehabt, hey komm, wir gamen doch so gern und es wäre doch cool, YouTube. Und da haben wir angefangen mit Modern Warfare 3 Videos. Zuerst mit Musik und so Samples drin und irgendwann haben wir gesagt, oh nein, das kann es nicht sein, wird immer langweiliger und langweiliger. Dann ist mal das erste englische Commentary gekommen vom Rufus. Ich habe es natürlich saumässig cool gefunden. Zuerst so gedacht, oh Mann, ich mag keine Commentaries, ich kann doch nicht schnurren. Und dann ist das mega gut angekommen. Jedoch halt kennen wir, wie die Community in England oder Deutschland ist, die ist saumässig gross, können wir nicht mit der Schweiz vergleichen. Und irgendwann haben wir gesagt, hey, wir müssen wirklich etwas ändern, so geht es nicht mehr weiter, es kommt einfach nicht gut an. Da haben wir halt mit Commentaries angefangen auf Schweizerdeutsch. Und wir sind sehr begrüßt worden von den anderen Kommentatoren und das macht uns mega Freude. Es kommt wirklich gut an, auch untereinander haben wir es saumässig gut, finde ich noch mega cool. Und eigentlich unser Ziel ist einfach, die Community ein bisschen zu vergrößern. Sei es jetzt bei Call of Duty, Battlefield 3, FIFA oder sonst noch andere Games. Uns ist einfach wirklich wichtig, dass wir die Community ein bisschen vergrößern, dass wir auch zeigen, hey, in der Schweiz gibt es im Fall auch noch. Wir haben gute Zocker. Wir können auch reden, das können wir auch. Wir können nicht nur Schoki fressen und Käse machen. Und ja, das funktioniert auch nur, wenn wir untereinander arbeiten, die uns unterstützen und wir liefern dann die Gameplays und Commentaries. Und ja, das ist eigentlich das, was uns eigentlich motiviert, unser Ziel. Ja, was haben wir eigentlich auf unserem Kanal? Was stellen wir zur Verfügung? Wir haben Gameplays normale, Commentaries, Montagen, Black Ops 2 News. Finde ich immer sehr interessant, wenn wir die neuen Nachrichten hören. Was ist in Black Ops 2? Weil meiner Meinung nach hat es in Modern Warfare 3 nicht so gegeben und hätte ich das gewusst, hätte ich vielleicht zwei, dreimal überlegt, ob ich es jetzt gekauft hätte. Weil wir kennen all die huere Sachen mit Spawn Trap, Spawn Assist, überpowerte Waffen. Ich will gar nicht anfangen, das wissen wir alles schon. Und ja, schaut doch einfach rein, der Link ist unten in der Beschreibung. Jetzt noch kurz zum Hintergrundvideo, und zwar ist das ein Moab auf Baccarat mit der UMP 45 in Gold. Und es ist eigentlich, Anführungs- und Schlusszeichen, recht schlicht. Ja, wirklich, im gegnerischen Team hat es nur Noobs gehabt. Ich glaube, ich hätte auch mit dem Alphorn auf sie los können und hätte gewonnen. Aber ja, es braucht es auch mal, oder? Dass man sich wie ein COD-Gott, der COD-Rambo, einfach unschlagbar durch die Menge kann preschen und einfach alles auseinandernehmen, alles dezimieren und halt einfach ein kleiner COD-Gott sein. Und ja, darum sage ich jetzt mal recht eine schlichte. Ja, und was könnt ihr in der Zukunft von uns erwarten? Es geht noch etwa 20 Tage, dann kommt Black Ops 2 raus. Und wir freuen uns schon wie kleine Kinder auf Weihnachten. Langsam haben wir schon die ganze Schoki von dem Weihnachtsbaum gefressen und warten nur, bis es rauskommt. Und natürlich kommen nachher Commentaries, Gameplays, Montagen, einfach das gleiche Programm einfach für Black Ops 2. Das sollte nicht so sein, dass ihr denkt, oh, das ist einfach das gleiche Black Ops 2. Wir sind natürlich froh, wenn ihr uns auch ein paar Inputs gebt, ein paar Feedbacks oder auch Wünsche, natürlich Anregungen, wo ihr sagt, hey, wir würden gerne das sehen, könnt ihr es mal so machen oder spielt doch wieder Modern Warfare 3 oder Black Ops 1. Schreibt das in die Kommentare rein, dann da liken, disliken, damit wir wissen, haben es gern, haben es nicht gern. Wenn ihr einfach disliket, wären wir wirklich saumässig froh, wenn ihr uns schreibt, wieso es euch nicht gefällt, damit wir euch überhaupt die Chance haben, uns zu verbessern. Weil einfach ein Dislike ist so nach dem Motto, ich sage es immer wieder, ah, scheiß Stimme hat er, ich höre ihm gar nicht gern zu. Und wenn ihr uns schreibt, was euch nicht gefällt, können wir das natürlich verbessern. So, das Gameplay ist langsam fertig. Ich habe langsam auch alles gesagt, was ich eigentlich wollte. Und ich bedanke mich an dieser Stelle nochmal, also im Namen von Rufus und mir natürlich, der Rufus gehört auch dazu, beim Howie. Danke, Howie, dass wir das Video können aufladen können. Hast etwas gut bei uns. Und ja, wir wären froh, wenn ihr vorbeischaut. Howie tut sicher den Link unten in die Beschreibung rein. Draufklicken, Videos anschauen, liken, disliken, Kommentare rein, abonnieren, wenn es euch gefällt. Dann sehen wir auch, es interessiert euch, ihr wollt mehr sehen. Und ja, damit wünsche ich euch eigentlich einen schönen Abend, ein schönes Wochenende, geniessen es. Die Sonne ist wieder da, man verschmachtet schon fast. Und ja, nicht zu wild, passt auf euch auf. Und ja, man sieht sich auf unserem Kanal. In dem Fall, schönen Abend miteinander. Ciao. Peace.